Herzlich willkommen zum heutigen Unboxing. Heute haben wir für euch die Ring der Nebelungenbox von Masimoto. Alle weiteren Informationen zu diesem Album, der Tracklist und dem Boxinhalt, sowie natürlich auch die Links zum Album und zur Box findet ihr wie immer unter diesem Video in der Videobeschreibung. Ring der Nebelungen von Masimoto, das Ganze aus dem Jahr 2015. Wir haben hier mal wieder eine Box aus dem Bereich Deutschrap. Es ist eine quadratische Box und sie ist etwas spezieller, denn wir haben hier recht ungewöhnlich auf Boxen, aber wir haben hier einen Schuber, einen Plastikschuber auf dieser Box. Dazu kommen wir dann noch. Wir schauen uns das Ganze mal an. Also eine quadratische Box. Die Box ist so in dunkelgrau und türkis gehalten. Darüber haben wir diesen durchsichtigen Plastikschuber. Und hier haben wir einmal diese Kreise hier mit dem Masimoto Logo in der Mitte. Darunter lesen wir dann Ring der Nebelungen. Ebenso hier auf der Seite der Albumtitel. Auf der rechten Seite haben wir dann hier einen Sticker mit Barcode und den Beteiligten. Und auf der Rückseite haben wir dann hier wieder die Infos zum Album, also Green Berlin, das ist das Label, über das das Album erschienen ist. Und dann haben wir hier die Tracklist. Wo fangen wir am besten an? Ich glaube hier. Nein, es ist gar nicht die Tracklist. Es ist der Boxinhalt. Hier lesen wir erstens Ring der Nebelungen Digipack. Dann zweitens Ring der Nebelungen Instrumentals Digipack. Dann was haben wir als drittes? Rathaus Locus 7-Inch Bonus Track Vinyl. Dann viertens ein limitiertes Shirt Größe L und fünftens ein Stickerset. Jawohl, also das alles ist hier mit drauf, beziehungsweise mit drin. Dann machen wir mal den Plastikschuber hier zur Seite. Und wie wir sehen können, war auf diesem hier wirklich alles aufgedruckt hier in weiß. Bedeutet jetzt hier seitlich der Albumtitel weg. Und auch auf der Rückseite lesen wir nichts mehr. Also die Box jetzt ganz schlicht in dunkelgrau und zu einem türkisgrün gehalten. Hier haben wir dann mal die Maske von Masi und jede Menge grünen Schleim oder grüne Farbe. So, das Ganze geht dann hier auf, ist aufzuklappen. Von innen die Box auch wieder türkis, sehr schön gestaltet. Und dann kommen wir zum Inhalt. Wir haben hier einmal dabei ein Shirt. Dann haben wir ein Digipack, das dürfte dann wohl die Instrumentals sein. Ein zweites Digipack mit dem Album, auch dieses Digipack hier wieder mit einem Plastikschuber. Dann haben wir die angesprochene 7-Inch Bonus Vinyl und einen Stickerbogen. Jawohl. So, von innen in türkis, hier auf der Unterseite haben wir dann wieder das Masimoto Logo, das wir auch schon auf diesem Plastikschuber drauf hatten. Dann packen wir das Ganze mal zur Seite und starten wie immer mit dem Album an sich. Also, selbes Konzept wie auch schon auf der Box. Wir haben hier wieder diesen Plastikschuber, hier das Logo und hier den Albumtitel. Links ebenso, rechts nichts. Und auf der Rückseite haben wir jetzt diesmal, wie vorhin fälschlicherweise vermutet, aber diesmal stimmt's, hier haben wir die Tracklist. So, also 14 Stück an der Zahl. Es dürften allesamt Solo-Tracks sein. Zumindest werden hier keine Features angeführt. Dann hier wieder Green Berlin. So, der Pappschuber, der Plastikschuber lässt sich hier abziehen. Und dann ist auch dieses Digipack hier wieder ganz schlicht in dunkelblau, dunkelgrau und türkis. So, von innen das Ganze ebenfalls in türkis. Dann schauen wir mal das Booklet an. Ah, okay. Also es ist kein reguläres Booklet so zum Durchblättern, sondern es ist hier wirklich komplett aufzufalten. Und wie wir sehen, was mich besonders freut, wir haben hier die Lyrics abgedruckt. Also, jeder Track hier Wort für Wort erfasst. Sehr schön. Und auf der Rückseite haben wir dann hier eine Foto Landschaft. Also wir haben hier diverse Muster, diverse Formen und Farben, die hier mit dieser Masimoto-Maske kombiniert wurden. Hier unter anderem im Jamaika-Design oder hier mit irgendwelchen Lichtern oder hier im Blätterdickicht. Also hier in verschiedenen Weisen in Szene gesetzt, diese
Fahne, diese Fahne sage ich schon, diese Maske, sehr schön. So, dann packen wir das Booklet wieder rein. Wir kommen zur CD, die ist wie, upa, wie zu erwarten in Türkis und Weiß. Und wir haben auch hier wieder, ich hoffe, man kann das sehen, hier am Rand haben wir wieder die Tracklist. Hier in diesem weißen Streifen rundum haben wir diese Tracklist. Und jawohl, das ist besonders schön. Die CD ist hier auch in so einem grünen Ton eingefärbt. Gefällt mir richtig gut. Also generell, wenn man CDs einfärbt, das kann was. So, das war das Album. Wie gesagt, 14 Tracks hier mit drauf. Dann schauen wir mal, dass wir das hier wieder in diesen Schuber bekommen. So sieht das aus. Dann haben wir noch ein zweites Digipack dabei. Das kommt in Türkis und Weiß. Sieht so aus. Hier haben wir auch wieder 14. Also die Tracklist hier zensiert, durchgestrichen, wie auch immer. Ich gehe mal davon aus, genau, es handelt sich hier um die Instrumentals. Ist hier im Design Türkis und Weiß. Erinnert mich ein bisschen so an einen Pokéball. Die waren ja damals rot-weiß, aber so von der Optik, von der Farb, von den Segmenten hier. Sehr ähnlich. Also Ring der Nibelungen, Instrumentals lesen wir hier in Türkis und Weiß. Auch diese CD ist hier grün eingefärbt. Wunderbar. Das sieht echt edel aus. Ansonsten hier alles in Türkis. Also die 14 Tracks des Albums haben wir dann hier auch noch in der Instrumentalvariante. Sehr schön. Vor allem, dass man das hier in einem Digipack untergebracht hat. Aber damit nicht genug mit der Musik. Wir haben auch noch eine Bonus-Vinyl dabei. Und zwar haben wir hier einen Bonus-Track, der nennt sich Rathaus Locos. Und zwar haben wir den hier einmal drauf und inklusive Instrumentalvariante. Bedeutet, die eine Seite ist der Track und die andere Seite dann die Instrumentals. So verstehe ich das zumindest. Hier lesen wir das nochmal. Und die Vinyl ist eingefärbt in Weiß. Und hier auf der Rückseite dann noch GB für Green Berlin. Sehr schön. Das Ganze kommt in so einer Klarsichthülle, in so einer Folie. Und hier oben haben wir dann noch einen Sticker mit Masimoto Logo. Und darunter lesen wir Limited Edition. Jawohl. So, dann haben wir mit dabei einen Stickerbogen. Auf diesem Stickerbogen haben wir hier 1, 2, 3, 4 Sticker. Und zwar haben wir einmal riesengroß in Schwarz und Grün das Masimoto Logo. Dann hier rechteckig Illegalize It. Dann einmal die Masimoto Maske mit Schriftzug hier Masiphon im Hochformat. Und dann einmal die Maske an sich. Sehr schön. Also quadratischer Stickerbogen mit 5 Stickermotiven drauf. Und als letzten Boxinhalt haben wir dann hier noch ein Shirt mit dabei. Dieses Shirt in Schwarz und Türkis gehalten. Auch hier wieder die Maske zu sehen. Mittig so im Brustbereich angebracht. Sehr groß das Ganze. Also der Aufdruck. Hier unten links, kurz vorm Bund, haben wir dann noch einmal das Masimoto-Logo hier so eingestickt, also so quadratisch aufgenäht. Auf der Rückseite haben wir einen Neckprint. Und zwar lesen wir hier in grüner Schrift I am limited. Ich gehe mal davon aus, dass es dieses Shirt, zumindest in diesem Design, echt nur in dieser Box gab und nicht irgendwie regulär ohne Box. Und wir haben hier, was lesen wir hier? Ein Shirt in der Größe L, Earth Positive Climate Neutral. Okay. Jetzt würde mich noch interessieren, ob wir hier vielleicht noch einen zweiten, jawohl, hier haben wir noch einen zweiten Zettel. Und hier lesen wir auch wieder Earth Positive Climate Neutral. Okay, also dieses Earth Positive Shirt wurde ausschließlich mittels erneuerbarer Energie aus Wind- und Solarkraft hergestellt. Sehr schön. Und das Ganze ist, wo haben wir denn das Material hier? 100% Biobaumwolle. Und das Ganze ist, ah ja, hier unten haben wir es, Made in India. Grüße gehen raus. Wir packen das Shirt wieder zusammen und dann fassen wir auch gleich zusammen, was sich alles in der Box befindet. Einmal das eben gezeigte Shirt in der Größe L, dann diese 7-Inch-Vinyl hier mit Bonus-Track, Rathaus-Locos inklusive Instrumentals,
Der Stickerbogen mit vier Stickermotiven. Dann diese Instrumentals hier im Digipack, 14 Stück an der Zahl. Sowie natürlich das Album an sich, Ring der Nebelungen mit 14 Tracks im Digipack und Plastikschuber. Jawohl. Das alles in dieser wunderbaren Box Plastikschuber mache ich dann später wieder drauf. Ring der Nebelungen von Masimoto. Mich würde natürlich interessieren, was haltet ihr von dem Album bzw. der Box? Schreibt es in die Kommentare und wenn ihr die Musik feiert, falls ihr Masimoto unterstützen möchtet, dann findet ihr die Links dazu unter diesem Video in der Videobeschreibung. Das war's für heute. Bis zum nächsten Unboxing. Passt auf euch auf. Ciao.